Ich habe mir gerade gefühlt einen Pony geschnitten. Aktuell sind meine Haare gerade so lang vorne und ich will es irgendwie so. Das Ding ist, es muss jetzt halt auch besser aussehen, als als ich das letzte Mal selber einen Pony geschnitten habe, weil das wollen wir nicht nochmal. Ich habe Tutorials angeschaut, Leute, wir sind prepared. Zuerst mal so etwa. Ob ich keine Bratzecke habe? Nein. Wieso habe ich da weniger Haare als da? Falls ihr euch jetzt gerade fragt, wieso ich nicht einfach zum Coiffeur gehe. Ich habe keine Eier. Ich bin noch nie im Coiffeur und ich habe auch keinen Bock zum Geld auszugeben. Also, sorry. Soll ich einfach so machen? Das ist hure viel Haar. Okay. Alter, heb deine Fresse. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das ist hure viel Haar. Shit. We trust the process, we trust the process. Nein, das ist ja viel zu kurz. Oh mein Gott, regret ich das gerade jetzt? Scheiße. Alter, ich muss auch hure viel abschneiden, damit das wieder Sinn macht. Ah! We trust the process. Nein, ich kann nicht mehr. Okay, jetzt muss ich die verbinden. Ja, muss steil sein. Leute, was mache ich da? Ich habe keinen Bock mehr. Ich habe Krise gerade. Wieso sieht das so schlimm aus? I'm crying. Oh. Wir machen jetzt auch weiter. Alter! Okay, es kommt langsam. Nein, bin ich dumm. Hä, habe ich jetzt auf dieser Seite nichts mehr übrig? Habe ich alles jetzt abgeschnitten? Scheißegal, wirklich gar keinen Bock mehr auf nichts. Schauen wir mal. Okay. Mal, es ist eigentlich schon geil. Mal, es ist eigentlich schon geil. Vielleicht muss ich mal stylen. Dann sieht es schon besser aus.